Jeden Donnerstag gibt es für übermotorisierte Boliden nur ein Ziel in Abu Dhabi, die Viertelmeile. Ein Spielplatz für Superreiche. Wer beim Duell Auto gegen Auto die Nase vorne hat, gewinnt vor allem eins: größten Respekt in seiner Clique. Hier ist ja einiges los, würde ich sagen, ne? In Abu Dhabi gehört der Dragstrip zum Pflichttermin für jeden Tuner. Und auch Salah und Jimmy haben heute Großes vor. Ihr extrem aufgemotzter Mercedes soll auf der Strecke heute beweisen, dass er weltweit der schnellste CLS ist. Sie wollen einen Rekord knacken. Die arbeiten hier natürlich mit allen Tricks, die Jungs, ne? Wollen wir da einmal reingucken? Keine Rückbank, kein Vordersitz, die Karre ist schön ausgeräumt. Und von außen sieht er aus wie so eine richtig schöne Gentleman-Limousine, ne? Aber drinnen schön alles rausgemacht. Wie bei einem echten Dragster. Hinten breite Slicks für beste Traktion, vorne sieht es dagegen anders aus. Die sind richtig schön schmal und das sorgt dafür, dass der Rollwiderstand nochmal verringert wird. Also die arbeiten hier wirklich mit allen Mitteln. Kein CLS auf der Welt hat die Viertelmeile bisher schneller als in 10,7 Sekunden gepackt. Wenn dieser Wagen jetzt eine neue Bestzeit schafft, wird er noch am selben Abend an einen superreichen Kunden verkauft. So funktioniert hier das Geschäft. Alter, es ist ja unglaublich. Neue Weltrekord. Gott, Jimmy! Die Fahrbahn ist mit Kleber zugekleistert, was den Grip bei den Beschleunigungsrennen enorm steigert. Und um das zu veranschaulichen, macht Matthias den Sockentest. Matthias wurde von der sogenannten Speed Gang zu einem Rennen herausgefordert. Er ist mit ihnen am Abend verabredet. Nach Sonnenuntergang geht in der Beschleunigungsarena so richtig die Post ab. Dann der große Moment. Die Mitglieder der Speed Gang geben sich zu erkennen. Matthias hat keine Ahnung, wie viel Dampf seine Gegner unter der Haube haben. Diese Geräuschkulisse hier, ne, das ist unfassbar. Es ist hier alles dabei, was Rang und Namen hat und mehr oder weniger für ein Drag Race geeignet ist. Die Speed Gang schickt ihren ersten Trumpf. Einen Mercedes CLS, der deutlich über 700 PS haben soll. Es wird Zeit, die Kampfqualitäten des SL zu testen. Das scheint der erste Gegner zu sein. Hallo, Sir. Hi, ich bin Matthias. Mein Name ist Matthias. Hallo, Wie heißt du? ich bin Sultan. Sultan. Ja. Okay, und wir fahren jetzt das erste Rennen zusammen, ja? To race against each other? Ganz genau. Und du bist einer von der Speed Gang, ja? Ja, bin ich. Ich habe eine Menge von dir gehört. Hast du unsere Videos gesehen im Internet? Ja, die habe ich alle gesehen und deswegen will ich dich jetzt platt machen. Okay, und du willst ein Rennen, ja? Auf jeden Fall. Dann lass uns loslegen. Jetzt wird's ernst. Matthias verfügt zwar nicht über die Erfahrung seines Kontrahenten, der hier jede Woche fährt, aber mit dem Mega SL sieht er sich gut gerüstet. Jetzt kommt alles darauf an, die Kraft des aufgemotzten Benz auf den Asphalt zu bekommen. Sultan von der Speed Gang hat sich dieses Rennen sicher etwas anders vorgestellt. Boah, alter Verwalter. Ja, da hat der Kollege mit dem CLS 63 AMG mal überhaupt gar kein Land gesehen. Er war überhaupt gar kein Land, ja. Er war erst kurz vorne und dann hat er überhaupt keine Chance mehr gehabt. Ja, also ich meine, wenn die Speed Gang Grip herausfordert, ne, dann müssen sie auch nehmen, was ihnen der Malmedy einschenkt. Bitteschön. 1:0 für Matthias. Yes, Strike! Was war los? Ja, meine Räder sind durchgedreht. Aber du bist doch von der Speed Gang. Ja, schon, aber heute hattest du eben mal Glück.
Doch so schnell gibt sich die Speedgang nicht geschlagen. Die schwerreichen Jungs kommen auf Touren. Wo ist dieser Matthias? Den ziehe ich ab. Da ist gleich der Nächste. Diesmal geht ein gepimpter BMW M6 neben Matthias in Stellung. M6? Was ist denn mit dem M6 los, Freunde? Was ist denn mit dem M6 los? Ich flippe aus. Der macht hier alles nass. Nur gut, dass die Jungs nicht wissen, dass ich so richtig böse Reifen hinten drauf habe, ja? Weil das ist nämlich das ganze Geheimnis. Weil Traktion ist hier alles und ich habe Mörder-Grip, Leute. Mörder. 2:0 für Matthias. Meine Reifen sind das Problem. Ich hatte keinen Grip und hätte für die Rennstrecke Semislicks drauf machen sollen. Die Reifen sind die ganze Zeit durchgedreht. Aber okay, komm, ich habe halt verloren. Ja, weißt du, er hat mich herausgefordert, ne? Und jetzt redet er sich raus. Du hast mir doch die E-Mail geschrieben, oder? Come here and now you have... Ja, hey, aber jetzt machst du uns hier alle fertig. Aber komm, trotzdem cool, dass du hier bist. Danke. Der Showdown. Der Boss der Speedgang persönlich nimmt jetzt das Heft in die Hand. Der Typ ist durchgeknallt. Der ist, glaube ich, wirklich durchgeknallt. Dieser Nissan GT-R ist ein Monster und er hat Allradantrieb. Hat Matthias eine Chance? Shit. Jetzt bin ich aber viel zu spät losgefahren. Eieiei, aber ich komme ran. Gib Gas, Baby! Gib Gas! Yes! Ah, das war ein schlechter Start, Matthias. Das war ein ganz schlechter Start. Ein Duell auf Augenhöhe. Mit so knappem Ausgang, dass sich Matthias nicht sicher ist, ob er gewonnen oder verloren hat. Das war eine 10-9. Echt? 10-9. 10-9 ist doch nicht verkehrt. Ganz und gar nicht. Denn das Rennen gegen den Boss der Speedgang ist einer der schnellsten Läufe an diesem Abend. Ich habe den Start ein bisschen verpennt, aber... Hey, Ey, du bist großartig, Alter. Was für ein geiles Rennen. Ja, ich habe den Start verpennt. Ja, das habe ich gemerkt. Und trotzdem habe ich verloren. Deine Zeit war gut. better time. Ja, aber am Ende, da waren wir ziemlich dicht beieinander. Ja, komm. War trotzdem richtig cool. 3 Rennen, 3 Siege. Matthias bleibt der König des Dragstrip von Abu Dhabi. Die Speedgang trägt es zum Glück mit Fassung, aber sie haben einen neuen Plan und locken Matthias auf ein Terrain, auf dem er keinerlei Erfahrung hat.